Diktat 10 Die Sterntaler Es war einmal ein kleines, sehr frommes Mädchen, dessen Vater und Mutter gestorben waren. Es hatte nichts als die Kleider, die es trug, und ein kleines Stück Brot. Weil es kein Zuhause mehr hatte, verließ es sein Dorf. Auf dem Weg traf es einen armen Mann. Er sprach, gib mir etwas zu essen, ich bin so hungrig. Das gute Mädchen schenkte ihm sein ganzes Stück Brot und ging weiter. Da kam ein Kind, das sagte, mein Kopf ist zu kalt, schenk mir doch deine Mütze. Das tat das Mädchen sofort. Danach kamen noch andere, frierende Kinder. Ihnen schenkte das Mädchen, ohne sich lange bitten zu lassen, seine Jacke, seinen Rock und schließlich auch sein Hemd. Nun stand das Mädchen allein in einem dunklen Wald und hatte gar nichts mehr. Da fielen auf einmal die Sterne vom Himmel und es waren alles blanke Taler. Plötzlich hatte es auch ein Hemd an, das viel besser war als sein altes. Das Mädchen sammelte die Taler hinein und hatte genug Geld für sein ganzes Leben. Es war einmal Es hatte nichts als die Kleider, die es trug. Und ein kleines Stück Brot. Und ein kleines Stück Brot. Weil es kein Zuhause mehr hatte. Weil es kein Zuhause mehr hatte. Verließ es sein Dorf. Auf dem Weg Traf es einen armen Mann. Traf es einen armen Mann. Er sprach Gib mir etwas zu essen. Er sprach Gib mir etwas zu essen. Ich bin so hungrig. Ich bin so hungrig. Das gute Mädchen Das gute Mädchen Das gute Mädchen schenkte ihm sein ganzes Stück Brot. Schenkte ihm sein ganzes Stück Brot. Und ging weiter. Da kam ein Kind Das sagte Da kam ein Kind Das sagte Mein Kopf ist so kalt Mein Kopf ist so kalt Schenk mir doch deine Mütze Schenk mir doch deine Mütze Das tat das Mädchen Das tat das Mädchen sofort Das tat das Mädchen sofort Danach kamen noch andere frierende Kinder Danach kamen noch andere frierende Kinder Ihnen schenkte das Mädchen Ihnen schenkte das Mädchen Ihnen schenkte das Mädchen bitten zu lassen, seine Jacke, seinen Rock und schließlich auch sein Hemd. Nun stand das Mädchen allein in einem dunklen Wald. Allein in einem dunklen Wald. Und hatte gar nichts mehr. Und hatte gar nichts mehr. Da fielen auf einmal da fielen auf einmal die Sterne vom Himmel. Die Sterne vom Himmel. Und es waren alles blanke Thaler. Und es waren alles blanke Thaler. Plötzlich hatte es auch ein Hemd an. Plötzlich hatte es auch ein Hemd an. Das Mädchen sammelte die Thaler hinein. Das Mädchen sammelte die Thaler hinein. Und hatte genug Geld. Und hatte genug Geld. für sein ganzes Leben. Für sein ganzes Leben. Diktat 10 Die Sterntaler. Es war einmal ein kleines, sehr frommes Mädchen, dessen Vater und Mutter gestorben waren. Es hatte nichts als die Kleider, die es trug, und ein kleines Stück Brot. Weil es kein Zuhause mehr hatte, verließ es sein Dorf. Auf dem Weg traf es einen armen Mann. Er sprach, Gib mir etwas zu essen. Ich bin so hungrig. Das gute Mädchen schenkte ihm sein ganzes Stück Brot und ging weiter. Da kam ein Kind, das sagte, Mein Kopf ist zu kalt. Schenk mir doch deine Mütze. Das tat das Mädchen sofort. Danach kamen noch andere frierende Kinder. Ihnen schenkte das Mädchen, ohne sich lange bitten zu lassen, seine Jacke, seinen Rock und schließlich auch sein Hemd. Nun stand das Mädchen allein in einem dunklen Wald und hatte gar nichts mehr. Da fielen auf einmal die Sterne vom Himmel und es waren alles blanke Thaler. Plötzlich hatte es auch ein Hemd an, das viel besser war als sein altes. Das Mädchen sammelte die Thaler hinein und hatte genug Geld für sein ganzes Leben. Was ist denn? Was ist denn so?